Eine noch. War boom, ihr letzte. Tritt uns so schlafen. Letzte. Finale. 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 Oh. Dein Vater. Jetzt und zum deine Finale. Mutter sind hier. Stadtpilot gegen Feuer. Ah, jetzt. Deckel ab. Frank, kleine Ansage. Also, hier in Riezels, da legen wir gerne mal so einen Stadtpilot ins dass er Feuer. auf die Wiese fliegt. Da brennt's auch Den mal. legen wir gerne mal so rein, dass er auf die Wiese fliegt. Zwischendurch. Hauptsache nicht aufs Auto. Okay. Boah, weißt du, was das für ein Feuerpilz gibt? Schatz, du hast genau auf unsere Fahrräder Ja, aber das gerichtet. ist ein kleiner Stadtpilot. Guck mal, jetzt Mag ich aber dahinter den Puff, als- ja? Ja, war nur ein kleiner Stadtpilot. Besser Feuerpilz als. Der macht, glaub so. Mein Finger tut weh. Hey, Timo war der Beste, aber davon hingerannt. Mein Finger tut weh. Haare, alles hat gebrannt. Ich hab, Ja, stimmt, das war alles. Doch, hab ich genug. Was war alles? Hey, wer hat Zigaretten? Renn mal ins Feuer. Ich hab Zigaretten. Timo, renn mal hin. Guck mal, ob die Dose richtig drin liegt. Nichts raus. Nee, hey. Schau noch. Jetzt raus. Jetzt geht was los. Ah, das war super, gell? Anna, ich lieb dich.